Verloben, ich selbst. Ratschläge geben war einfach. Sich selbst daran halten war viel schwerer. Wenn die wüssten, was ich mache, nachdem sie mich wieder einmal fertig gemacht haben, würden sie vielleicht nächstes Mal besser darüber nachdenken, was sie da zu mir sagen. Selbst du selbst im Wege stehen, Weg im Weg stehen. Bin schon lange nicht mehr ich selbst. Splitterbruch. Wie viel Selbsthass muss in einem Menschen stecken, wenn er anfängt, einen Kampf gegen das eigene Leben zu führen? Es tut mir leid, dass ich bin, wie ich bin. Regenbogen Schokolade. Nachtlauf aber selbst Prinz Willaura. Selbst verloren, liebe du. Selbsthass, Krieg, Selbst selber, Depressionen, Hass jeden Tag, innerer Unruhe, innerer Krieg, Kämpfen, Kämpfer. Aber aufgeben, weitermachen. Du bist dir selbst auch egal, oder? Egal, was passiert. So wahr. Aber hey. Sie lächeln. Ich habe geraucht, gekifft, getrunken und rumgemacht, nicht um cool zu sein. Ich habe es getan, damit irgendjemand merkt, wie schlecht es mir eigentlich geht. Habe es getan, um irgendetwas außer diesem Schmerz zu spüren. Ich tat all das, um meine Sorgen zu vergessen und ich hoffte so sehr, dass jemand mich retten würde. Stattdessen verlor ich mich selbst immer mehr. Pure Unvernunft. Und das größte Problem haben wir immer wieder mit uns selbst. Hab mal was Neues ausprobiert. Eure Welt ist Plastik. Eigene Schadverlauf, Selbstverzweiflung. Das Problem ist doch, dass wir zu viel zweifeln. Vor allem an uns selbst. Sieh mir in die Augen, wenn ich dich anschrei. Warum schaffe ich es nur selbst, mir mein Leben so schwer zu machen? Ich war wirklich mein schlimmster Feind. Die zweite Nacht. Dieser Tag war schön. Glitzer im Zirkus. Immer wenn jemand IH schreibt, fühle ich mich ungeliebt. Essen ist eine Qual. Traum. Zeiten. Wecker. Identität ist zu einem Hauptthema im 21. Jahrhundert geworden. Berufung Lebensziel selbst. Selbst und schön selbst schön auf der Messe Du und Deiner Welt für Stricklise. Wichtig ist zu erkennen, dass ich selbst Einfluss habe auf die Realität, die ich erfahre. Ich glaube, die unsa verhindert, dass ich Redwitz und Fafs kriege. Die, oder dass ich es nicht kann. Selbst der ist schlecht. Botschaft eines sterbenden Vogels. Mit jemandem sein, das ist wesentlich. Nicht tun, nicht Rat geben. Einfach sein. Selbst sein. Präsent. Nägel selbst gemacht. Neu Stilettos. Schwarz-Rot-Gold. Deutschland. Lafnäs. Sobald Leben egoistisch muss sein, sei du selbst Ozeanpfütze. Ich kann einfach nicht ernst bleiben. Für immer allein und auf mich selbst gestellt.